Meine Kündigung, der vorletzte Song der Platte, der tatsächlich einer der ersten Songs war, die für die Platte fertig waren, den haben wir auch auf der Clubtour schon gespielt und auch auf dem Preis für Popkultur haben wir den schon sehr früh gespielt. Und der hieß damals auf den ganzen Setlisten noch 10, aus dem einfachen Grund, wie hier jetzt auch, dass der einfach in der Tracklist an der Stelle 10 stand. Es war aber witzig zu beobachten, während wir die Tour gespielt haben, wenn sich manche Fans so die Setlisten geklaut haben, so, ah, der heißt bestimmt 10, weil, und da wurde so ganz viel reingelegt. Das geht gerade alles zu weit. Aber ja, der war in der Frühform, in der frühfertigen Form, wie sie auch damals vor der Verschiebung auf die Platte sollte, war es viel rudimentärer als jetzt und auch viel schleppender als jetzt. Und ich hatte da auch so eine sehr überambitioniert gesungene Hook drauf, die ich auch fairerweise sehr schief gesungen habe und die ich glaube, kein Disrespekt, auch so ein bisschen sehr an Mai Kantereitig war und meine Stimme hat das überhaupt nicht transportiert. Und es war dann irgendwie so nach dieser Tour, ey, wir müssen den Chorus neu machen und wir müssen den auch besser machen. Und da habe ich mich dann mit meinem Kumpel Max Richard Lessmann von der großartigen Band Vierkant-Tretlager hingesetzt und überlegt, wie man da jetzt einen Chorus besser machen könnte. Und dann habe ich hin und her überlegt, und was ist denn eigentlich die Aussage des Songs? Und sind dann zu dem neuen viel besseren Chorus nämlich gekommen. Und der Song an sich inhaltlich eine großartige Zaubermetapher. Ich bin ja großer Freund der Magie, großer Freund der Zauberei. Immer für einen spontanen Karten- oder Verschwendikustrick an jeder Bar dieser Welt zu haben. Und fand auch, dass es sehr gut eingefangen hat, wie ich mich eine Zeit lang mit meiner Rolle oder meinem Status innerhalb der Szene oder als Casper gefühlt habe oder wie ich viele Sachen in der Zeit empfunden habe. Und ist dann von einer sehr rohen Skizze tatsächlich zu einer meiner Lieblingssongs der Platte geworden.